Ja, guten Morgen zusammen. Willkommen zurück auf meinem YouTube-Kanal. Ich bin früh aufgestanden. Wie ihr gesehen habt, war noch ein bisschen nebelig, kalt und die Sonne hat sich noch nicht gezeigt. Ich hoffe, dass das kommt jetzt noch im Laufe der nächsten Stunden, dass es noch etwas aufreißt und das Licht ein bisschen kommt. Ich bin heute im Wald unterwegs, wie ihr seht. Dieses Mal geht es mir nicht um das Wetter oder um den Wald, sondern um das Dammwild. Denn es ist Ende Oktober, die Dammwildbrunft müsste oder ist eigentlich im vollen Gange. Und darum geht es mir heute. Also bleibt gespannt, bleibt dran, bis gleich. Hier könnt ihr ganz genau sehen, da hinten ist das Schraufloch. Und der Dammhirsch, der Mann, ruft halt die ganze Zeit. Und hin und wieder kommen auch andere Dammhirsche vorbei. Und auch ein paar Damen. Ja, spektakulär.
Im Vergleich zum Rotwild verhält sich das Dammwild während der Brunft anders. Die Männchen, die Dammhirsche, versammeln keine Weibchen um sich, sondern legen sogenannte Schauflöcher oder auch Brunftlöcher genannt an. Das sind kleine Stellen am Boden, an denen sie intensiv schaufeln mit ihren großen Geweihen und ihren Duft dementsprechend dann verteilen. Das heißt, sowohl Urin als auch zum Teil auch Sperma, glaube ich. Weibchen besuchen dann diese Schauflöcher, um sich zu paaren. Und wenn der Duft entsprechend passt, das Umfeld passt, die Zeit doch passt, dann ergibt sich die Gelegenheit und sie paaren sich. Die Männchen bleiben quasi an diesen Plätzen passiv und versuchen, Weibchen anzulocken durch ihre Brunftrufe, ohne ihnen dementsprechend aktiv nachzustellen, wie das beim Rotwild der Fall ist. Kämpfe kommen demnach auch selten vor, sind aber, falls sie mal vorkommen, weniger intensiv als beim Rotwild. Die Dammwildbrunft beginnt meist etwas später, oft erst im Oktober, und kann bis in den November hinein andauern, während die Rotwildbrunft typischerweise im September und Oktober stattfindet. Während der Brunftzeit rühren die Rotwildhirsche lautstark, um Weibchen anzulocken und Rivalen zu beeindrucken. Das Röhren ist weithin hörbar und ist ein typisches Zeichen für die Rotwildbrunft. Der Dammhirsch hingegen gibt während der Brunft eher ein dumpfes Grunzen oder Knurren von sich, das weniger laut und markant ist als das Röhren des Rothirsches. Dieses Grunzen dient ebenfalls dazu, Weibchen anzulocken und andere Männchen abzuschrecken, ist aber insgesamt dezenter. Beim Rotwild ist die soziale Struktur während der Brunft stark auf eine sogenannte Haremstruktur konzentriert, wobei ein Hirsch mehrere Weibchen um sich schart. Beim Dammwild hingegen ist die soziale Struktur lockerer, da die Weibchen sich selbstständig zu den Schauflöchern oder Brunftlöchern begeben und nach der Paarung in der Regel wieder gehen. Der Dammhirsch zieht daher nicht wie der Rothirsch eine ganze Gruppe um sich. Wir sind jetzt langsam wieder auf dem Rückweg. Ganz vorsichtig. Es könnte ja noch mal sein, es zeigt sich was. Peter, langsam. Und ich hoffe, euch hat das Video zum Thema Dammwildbrunft gefallen. Wenn ja, dann gebt mir gern ein Like. Ansonsten könnt ihr mir gern schreiben, was euch so einfällt, ob ihr Fragen habt. Ich beantworte diese gern. Und ich würde mich freuen, wenn ihr beim nächsten Mal wieder dabei seid. Ihr könnt gerne meinen Kanal abonnieren. Und wir sehen uns. Bis bald. Euer Ronald. Ciao.